Salut Bissoma, wir stellen heute unsere Frage de Veronique Ettlinger und haben sie vielleicht auf der Bühne vom Brandgesellschaft gesehen. Zuerst verbringen wir aber einen Moment mit den Pink Ladies von Schlettstadt. In dieser Freudenbund sind die meisten wegen Brustkrebs operiert worden. Sie kommen jetzt alle zusammen für Kanu fahren. Sie kommen von Everol, von Straßburg, von Overnau oder vom Ried und sie tragen die Farben der Pink Ladies von Schlettstadt. Alle Samstag treffen sie sich für eine Kanuifahrt. Links oder rechts? Mir ist es egal. Wie alle will auf ihrem Dreierbegleiter, das 9-plätzige Schiff extra für sie verziert und reserviert. Wir sind ein paar Frauen, wir haben alle Krebs gehabt. Wir haben so einfach gestanden. Und wir paddeln miteinander im selben Schiff, das ist ein Symbol. On y va doucement pour le début. C'est la reprise un peu, donc on essaie de juste se caler sur le rythme à Christiane devant. Comme tes fesses. Ouh là là, ça penche un peu. Hein. Allez, c'est parti. Die Pink Ladies fahren fort für einen 2 Stunden langen Ausflug auf der Ill. Ihre Geschichte ist an 2016 losgegangen. Teils sind sie am Anfang dabei, andere sind erst dazugekommen. Sie tun sich miteinander not wieder aufbauen. Schneller, schneller. Das ist ein bisschen lahm. Am Samstagmorgen da komme ich immer. Was kommt? Da sage ich zu meiner Familie, am Samstag bin ich nicht da, ich bin mit meiner Freundin. Jedes kann sagen, seine Experience und da haben wir ganz viel gelernt. Und wir können sagen, denn jetzt versteht, was man gelebt hat. Die Frauen unterstützen sich in den schweren Momenten, wenn eine wieder krank wird, zum Beispiel. Auf dem Schiff wird aber fast nie von Krebs geredet. Ah, maintenant, on part tout en bouffe quand on fait du bateau. Immanquablement. Da sind sie vor allem Sportler. Pour moi, c'est presque indispensable, c'est-à-dire que lorsqu'il n'y a pas d'entraînement, ça me manque, parce qu'on rit énormément. Et puis le fait de faire du sport, moi je trouve que pour moi c'est vital. Ich habe im Spital in Straßburg einen Fisch gesehen, wo Kaxis, Pink Lady, Samstag. Wenn ich das gesehen habe, ich habe mir gesagt, nein, ich gehe nie mit anderen Personen, die einen Kopf hat. Das ist jetzt hinter mir, ich will nicht mehr. Und ich habe Geneviève gesehen, die ist da auf dem Schiff. Elle me dit, komm mit mir, es ist sympathisch, wir lachen viel, komm. Ich bin gekommen und ich bin noch da, 2 Jahre später. In dieser Bund haben die meisten Brustkrebs gehabt. Sporttreiber reduziert um die Hälfte das Rückfallrisiko und Kanufahren ist noch daran gerankt, ganz besonders gut. Doucement, non, non, Christiane, pagaie pas plus vite en fait. Pagaie, mais pagaie pas plus vite. Der Arnaud Jamet lehrt in den Pink Ladies die richtigen Bewegungen. Alors à départ, il y a très longtemps, les médecins interdisaient le sport après un cancer du sein, quoi. Et au fur et à mesure, voilà, il y a eu des études un peu plus poussées, dont un professeur qui est canadien, qui a fait des recherches et qui a trouvé en fait qu'il y a certains sports, certains mouvements en fait, qui étaient vraiment propices donc à la rééducation et à la limitation en fait des gonflements du bras, et tout ça, des ganglions, voilà. Eine Rettsektion Grind für die Frauen ein Ziel geben, aus ihre Grenzen zurückschieben. Pink Ladies haben aber mal auf wichtige sportliche Veranstaltungen mitgemacht, wie dort, wo Galonga von Venise und ihre 32 Kilometer, oder den Marathon de l'Ardèche, 24 Kilometer. Sie haben für die Rana monatelang trainiert. Das Ziel war, wir kommen am Ende. Und wir sind am Ende gekommen. Und wir haben ein paar Männer gesehen, die sich rumgedreht haben. Und wir sind durchgekommen. Vooral ben we niet immer zelf gekookt. En was ook weer niet zo. Aber wenn wir alle miteinander sind, einer encouragiert den anderen und so geht es wieder. Die Pink Ladies drehen schon von den nächsten so verrückten Ausflug. Sie wünschen sich noch andere Marathon, immer wieder, immer schneller, immer miteinander. Wir sind aufgepumpt. Nein, mit, das ist ein Wort, das wir nicht kennen. Es gilt. Bis am nächsten Samstag. Wir machen jetzt weiter mit der Veronique Ettlinger in unserem Fragen der Fresh.
Ich bin Veronique Ettlinger. Ich bin Rentnerin, habe den Bahn geschafft und spiele Kabarett im Brandkessel. Von wo kommst du? Ich komme von Schwingelsen, wohne aber jetzt in Schlittstadt. Bist du frech oder frisch? Ich bin frech. Wo fühlst du dich am besten? Im Wald, wenn ich spazieren laufe. Was ist Elsassisch für dich? Ori Wichti, ein sehr schöner Spruch. Welches ist dein liebstes Sprichwort? Ritsch auf einer Seufurt. Wie bist du Schauspieler geworden? Ich habe früher für unsere Spruch gemacht, in meinem Dörfel, wo ich gewohnt habe, in Abwig. Und da haben sie mich entdeckt, sagen wir mal so. Bist du manchmal nervös auf der Bühne? Auf der Bühne nicht, aber vorher ein bisschen. Wie machst du, für nicht nervös sein? Ich schnüff ganz tief in. Was ist am liebsten? Am liebsten habe ich Ingebeitskindchen, wie die Mama macht. Gehst du so immer an? Ich probiere, ich komme aber nicht an. Rechts oder links? Einmal rechts, einmal links. Mit oder ohne? Mit. Mit was? Mit viel Sanft. Das ist Chips. Mit oder ohne Fleisch? Mit Fleisch.